Bringt uns die soliden Boliden, weil wir das Risiko lieben Lasst die Verlierer verlieren und sie durch die Sieger besiegen Wir kommen mit diesen Maschinen, lassen diese Nieten links liegen Hi, ich bin Emil Motawakir und ich spiel den Nike Idadidas und gehöre zu dem Barraculis Wir überrunden die Letzten sind und bleiben die Besten und Größten Begrüßt die Nitros, die Fliegs, die heute unser Frühstücksbuffet sind Denn hey, wissen Sie den Chiefs? Also wir sind Düsenrakis, begrüßt den Missal Immer schnell am Ziel, macht Platz, hier kommt der Champ, hier ist Hell GTI Hell GTI, der Fahrer der Barracudas Der böse Fahrer, der unangefochtene Champion Ich bin der Beste bei den Barracudas Der Weber und der Hell GTI, das sind die beiden Fahrer Ich spiel den, also Weber, Weber die Spinne, sieht man hier auch so ein bisschen Und ich bin der zweite Fahrer von den Barracudas Wir sind ja sozusagen das führende Rennteam in der Liga, wo wir fahren Ich stehe immer so ein bisschen im Schatten von dem Hell Da gibt es den einen Satz, ich denke, dass es nur einen gibt Nur einer von den beiden kann der Beste sein Da gibt es keine Freundschaft Verstehst du das, Weber? In dem Satz sieht man seinen Charakter Jetzt haut ab, bevor die Bullen diderfliegen Die Nitrofreaks Die Verlierer Das ist übrigens das, was wir unter Sterben verstehen Es kann ja auch am Ende nur einen geben Und deswegen schließen wir halt von vornherein keine Freundschaften Mich interessieren die anderen aus meiner Gruppe überhaupt nicht Der einzige Grund, warum ich mit denen in einer Gruppe bin Ist, ohne die komme ich nicht an die sieben Münzen Um in die Burg zu kommen Ich will nur in die Burg Dann brauche ich halt einen Fahrer, weil ich selber nicht fahre Und ich brauche jemanden, der Autos bauen kann Jeder verfolgt halt sein eigenes Ziel Und ich will halt einfach nur Autos bauen Und damit arbeite ich dann immer so Und habe hier meine ganzen Sachen, meine Lupen und alles Und so sieht das dann aus Das ist ein Schwungrad-Turbos In Reihe geschaltet So was hat bisher noch keiner gebaut Die Barracudas sind in diesem Fahrgeschäft anscheinend schon eine Weile Die haben schon sechs Münzen Und es fehlt nur noch eine Wir sind halt verdammt gut Wir haben bis jetzt jeden geschlagen Noch nie verloren Die V8ler sind jung Und dumm Es gibt keine Freundschaft Jeder kämpft für sich Verflick doch mal, Weber Du bist ein Idiot Nein, ich bin der Erste V8 Du willst der Beste sein Und, hatte ich recht? Ist das nicht fantastisch? Was meinst du? Die Sterne? Nein! Oder sprichst du hier etwa Von Kiki Lilou? Für mich ist beides ein und dasselbe Und, wie ist das bei dir? Das reicht Jetzt ist schnupp Oh, sind die nicht süß? Trotzdem sollten wir sie nicht unterschätzen Die Burg hat sie auserwählt Und die Kleine vom Schrottplatz Die hat eine Mutter, die als Kind nur die Zauberin genannt wurde Sie hat Autos gebaut, von denen wir heute noch träumen Bist du dir sicher, dass das gut geht? Absolut sicher Diesmal wird nichts explodieren Ich habe eigentlich nicht das Schwungrad gemeint Ach ja? Und was dann? Jungs? Das interessiert mich nicht Shit Der hüpft die Tarantel Platz auf die Torte Der bricht den Schwur Der verrät alles Nein Er setzt alles auf eine Karte Bis zum Ende Bis zum Ende Ich bin Das war's für heute.